Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie Messgeräte richtig anlegen. Sie wählen Messen, Messgeräteverwaltung. Bei Kurzzeichen vergeben Sie einen Namen für das Messgerät. Kurzzeichen und Namen müssen individuell für jedes Messgerät vergeben werden und dürfen nicht doppelt auftauchen. Sie sollten also auch sehr ähnliche Bezeichnungen dringend vermeiden. Im Feld Identnummer erfassen Sie die MIN, also die Messgeräte-Identifikationsnummer Ihres Messgerätes. Über einen Rechtsklick in den Kasten Hersteller werden Ihnen schon diverse Hersteller vorgeschlagen. Hier erfassen Sie den Gerätetyp, mit welchem Gerät es verknüpft werden soll und zu welchem Mitarbeiter das Messgerät gehört. Im Camin-Futura-Programm wird Ihnen in der Programmleiste zu jeder Zeit angezeigt, mit welcher Mitarbeiterkennung Sie gerade arbeiten. Wird nun eine neue Messung angelegt oder eine vorhandene Messung mit Ergebnissen gefüllt, so gleicht das Programm Ihre aktuell eingestellte Mitarbeiterkennung mit der Messgeräteverwaltung ab und trägt das Messgerät bzw. die Messgeräte automatisch in die Messung ein. Bitte beachten Sie, dass in der Messung nur das jeweilige Kurzzeichen des Messgerätes angezeigt wird. Die vollständige Messgeräte-ID wird Ihnen auf dem Ausdruck der Messbescheinigung ausgegeben. Die Mitarbeiterzuweisung in der Messgeräteverwaltung ist auch ausschlaggebend dafür, welches Messgerät in einer Messung eingetragen wird, die mit der Camin-Futura-App gemacht wurde. Durch die Mitarbeiterverwaltung hat jeder Mitarbeiter seine eigene Kennung erhalten. Diese Kennung wird selbstverständlich bei der Synchronisation mit übermittelt, wodurch im Camin-Programm durch das entsprechende Messgerät aus der Messgeräteverwaltung hinterlegt wird, sofern die Mitarbeitererkennung ein Messteil zugeordnet bekommen hat. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.